Wahnsinn! Schnecke! Wo fahren wir hin? Oder warte! Warte, mach doch nicht so einen Job! Du musst die Welt retten, Digga! Und sehen uns! Yeah, let's go! Du bist so schlau, Digga. Du bist so klug, Bro. Du bist so unerwartet. Danke, Bro. IQ von 138, Digga. Kuss. Wenn du das Ganze nicht zweiteilst, hast du Alex IQ. Bereitungs? Ja. Das ist lang. That's what she said. Den habe ich persönlich jetzt nicht verstanden. Dann merk schon mal Dienstag, Mittwoch, dass du mir was zu essen beibringst zur Arbeit. Was, nimm mir doch mal selber was mit, Alter. Der, du hast eine Mutter daheim, die kann für dich auch was machen. Oha! Oha! Der, wann musst du denn arbeiten? Deine Mutter zu Hause, die kann man das machen. Ja, Kollegen raucht nicht. Also ihr dürft auf gar keinen Fall rauchen und falls ihr es doch tut, dann auf gar keinen Fall Zigaretten. Die sind nämlich schädlich, lull. Ja, richtig. Gras hingegen ist überhaupt nicht schädlich. Ist klar. So, wie ist das? Ach so, Entschuldigung. Du liebst Astrologie? Schon falsch. Der erste Satz ist schon falsch. Spielst gerne Brettspiele? Direkt auch wieder falsch, Digga. Bist ein Katzenliebhaber? Stimmt nicht. Bist Vegetarier und gehst gerne wandern. Also ist es nicht ein bisschen verkehrt, es ist komplett absolut verkehrt. Digga. Was ist? Anders als diese Kollegen, die es nicht mal schaffen, ihre erigierte Stange bei sich zu halten. Oh, welch Kunstwerk. Warte, kannst du so, warte mal. Oh, Jonas, komm. Warte. Nein! Kannst du kurz sagen, wo wir sind? Weil ich weiß es nicht. Digga, ich glaube in Bielefeld, oder? Nein. Ich weiß echt nicht, wo wir sind, Digga. Der braucht keinen Plan. Aber das Kennzeichen zeigt Heiz. Das mit X war wohl nichts, gell? Statement zu der Situation hier. Es wird ein bisschen intim hier auf der Bank, wenn sich jetzt Nick noch hinsetzen will. Aber Sonnenuntergang wild. Wildes Ding. Wild. Nick, verpiss dich mal, ich will das Schöne sehen. Wirklich. Weißt du, was jetzt noch wild ist? Was du jetzt noch wild? Schön für jeden ein paar Bierchen. Oder für dich so eine Coke Zero. Erzähl, wie du es angeschrieben hast. Ich habe sie auf Spanisch nach Nacktbildern gefragt. Nein! Zeig her! Aber ich muss sagen, die Antwort ist Killer! Luke, jetzt reicht es mit dir mal. Oh, okay, Bro! Der Luke muss halt auch mal Pressure abbauen. Der hat Druck! Ey, Venom. Ja? Jonas Gaspar nochmal. Weißt du, was das Ganze hier ist? Ich der keine Schöne. Kamera. Nee. Der Schöne und das Biest. Die Schöne und das Biest. Nee, ist nicht so. Also, guten Tag, Herr, das ist Venom. Willst du noch näher kommen? Es ist sehr schön, dass ich Sie endlich mal live antreffen darf. Ja. Herzlich willkommen zur neuen Show. Free Guys von Pool. Oh nein! Das ist vom Lied, die Schule mit die Kohle, mit dem Volleyball und jage deine Mutter, bin ich kriminelle Buddy, bin der Kong, deine Villa mit der Gang und sie fick in Miami AC. Geh doch auf den Beton! Ach, ist heiß? Den sieht man jetzt nicht mehr, Digga. Der ist so klein. Ja, stimmt. So ein Wichser, Digga.
geil. Halte doch einfach einmal unter Wasser, du Idiot! Ja, ich mach das, Digga, das ist endlich so einfach! Tauch die einmal der ganzen Länge nach ein, Digga. Ja, Digga, hier ist ein großer Stein im Weg. Mach los, Kill. Du, das ist so cringe, Digga. Was machst du da gerade? Was? Was machst du denn da? Ich mach... Die Cat-Cow. Hier so auf den Blowjob. Müssen wir mal nachfragen. Soll ich den 1 Cent noch zurückgeben oder passt das so? Ja, Digga, ich die Ausländer Döner essen, Tag 1. Eigentlich wollte ich das dir zeigen, nicht der Kamera. Entschuldigung. Bitte zieh nochmal die Brille aus. Du siehst so bescheuert aus mit dieser Sonnenbrille. Du siehst bescheuert aus ohne Sonnenbrille. Kannst du auch so noch besser als. Es geht so schief, ne? Ich höre, wenn das gewollt wäre, wäre es gut, aber es war niemals gewollt. Flex war ein Zippy. Okay, Bro. Jungs. Man kann nicht immer gewinnen. Man muss immer sein Bestes geben. Ja, komm bei McDonald's, die Bestellung bitte. 10 Cheeseburger und 2 Chickenburger bitte. Ist der schlechteste McDonald's, wo ich jemals in meinem Leben war, Digga. Paco? Ja. Na? Ah, was? Alter, ihr Hund. Was ist drauf? Ja! Verstehe die Problematik dann? Ich auch nicht. Halt mal jetzt Hosen aus. Was? Ich zieh jetzt meine Hosen aus. Geil? Vielleicht der Schraubenzieher, Digga. Was ist ein Schraubenzieher gemacht? Der Schraubenzieher, wo du drauf saßt. Der Schraubenzieher? Wo kommt der her? Wo soll ich denn hinmachen, Digga? Das ist ein Arschdecken von mir. No homo. Ah! Oh, Junge, du kleiner... Oh, Junge, oh, Nick, verpiss dich dahin. Kobe! Erstmal hier alles bei dir verstaut. Oh, Alter. Ich mach das hier auf. Bitte, die Flasche in deinen Ananas-Schimmel dran. Ich wollte einfach nur gerade wirklich mein Stuff hier ablegen, weil einfach alles in meinen Hosentaschen vollkommen überschwemmt ist. Auf also. Mit dem Arm krieg ich nicht rum, Digga. Ich bin so unweg. Ja. Hier, komm. Oh, das ist doch geil, Digga. Was sag? Der Arm hast du. Was macht die denn da so, die Geckos? Ja, nach unten, aber das ist kein Problem, da sieht man Bizeps gut. Das war gerade richtig cringe. Ich hab nicht jedes Meer gesehen, nicht jeden Stern gezählt. Ich hab nicht jeden Berg bewegt, doch ich weiß, dass es weitergeht, solange du bei mir bist, solange du hier bei mir bist. Eins auf sieben! Ihr könnt euch entscheiden, in welches Auto ihr einsteigt, aber Hauptsache ich sitze mit drin. Bin ich drauf? Ja, natürlich. Sicher? Ich glaube nicht. Nice Schwanz. Oh, Kummer! Ach du Scheiße! Ich bin falsch gefahren! Moin, Meise! Oh, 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 Alter. Sehr geil. Das wie es ist, wir gehen auch durch Regen. Ist echt so. Wir gehen durch dünn und dick. Dick und dünn. Also, dünn und dick. Ja, sehr geil. Danke, die Kraft weg, Mona,
Für die Billy Boys sind bei mir auch was heiß. Farid Bang in schwarzen Benz. I'm marching till it's over. Just like a soldier.